Modellbahnfreunde, herzlich willkommen auf meinem Kanal. Wo ich jetzt im Augenblick stehe, stand früher der Fernsehapparat auf einem Fernsehschrank. Ihn habe ich jetzt, also den Fernseher, hier hingestellt, um hier Platz zu bekommen, Platz für eine Erweiterung. Hier habe ich jetzt einen guten Meter, wo ich meine Anlage verlängern kann, erweitern kann. Aber was dahin kommt, das werde ich noch nicht verraten. Das seht ihr auch noch nicht in diesem Video, denn diese Erweiterung ist erst für den Herbst geplant. Also trotzdem jetzt erstmal viel Spaß mit diesem Video. Bis gleich. So, liebe Modellbahnfreunde, das soll es für heute gewesen sein. Ich hoffe, es hat euch wieder Spaß gemacht zuzuschauen. Zum Weiterbasteln ist es heute leider viel zu heiß. Deswegen gebe ich mir jetzt hitzefrei und gehe ein Eis essen. Tschüss und bis zum nächsten Mal.